Ihr kennt die Behauptung, die Alliierten waren doch genauso schlimm. Was ist mit den Rhein-Wiesen-Lagern? Was ist mit der Sowjetunion? Das war auch Massenmord. Dieses Narrativ taucht immer wieder auf, oft von jenen, die die Verbrechen der NS-Zeit verharmlosen wollen. Aber was ist dran? Sind Kriegsgefangenenlager oder POW-Lager der Alliierten historisch gleichzusetzen mit den Konzentrations- und Vernichtungslagern der Nationalsozialisten? Analysieren wir doch gemeinsam mal die Fakten. Ich weiß, das macht den meisten viel weniger Spaß, als einfach einen Satz in die Kommentare zu tippen. Aber danach sind wir wenigstens schlauer. Und wer will nicht gern mit neuem Wissen angeben? Beleuchten wir das Leid in allen Lagern und ziehen eine glasklare Linie zwischen Internierung während des Krieges auf Grundlage der Genfer Konvention und industriellem Massenmord. Diese Trennlinie ist entscheidend, damit wir die Geschichte hinter dem Zweiten Weltkrieg verstehen und uns gegen rechte Propaganda wappnen können. Kapitel 1: Die Genfer Konventionen und der Westen. Schauen wir zuerst auf die westalliierten Länder, die USA, Großbritannien, Kanada. Ihr Handeln im Zweiten Weltkrieg stützte sich auf die Genfer Konvention von 1929. Etwa 425.000 deutsche Gefangene kamen allein in die USA. Die Bedingungen? Im Allgemeinen gut. Die Gefangenen nahmen oft an Gewicht zu, hatten Zugang zu Sport, Bildung, Zeitung. Einige lernten sogar Englisch in der Gefangenschaft. Sie halfen gegen Bezahlung beim Arbeitskräftemangel, etwa auf den Feldern in Kansas. Das ermöglichte sogar oft positive Interaktionen mit der Bevölkerung. Die Intention war klar: Internierung von Kombattanten, Soldaten bis Kriegsende. Einhaltung des Völkerrechts, auch als strategische Maßnahme. Denn ähnlich wie die Ukraine heute, dachten die Alliierten, wenn sie ihre Kriegsgefangenen gut behandeln, wird das auch der Feind tun. Fast alle amerikanischen Kriegsgefangenen überlebten. Hier in den USA und Kanada zeigt sich, Leid gab es, aber das System war auf Überleben und Rückkehr in die Heimat ausgelegt. Kapitel 2: Die Rhein-Wiesen-Lager und die andere Seite alliierter POWs. Doch es gibt eine dunklere Seite der POWs in Deutschland, die Rhein-Wiesen-Lager. Hier herrschte 1945 das Chaos des Kriegsendes. Bis zu 2 Millionen Soldaten, die sich ergeben hatten, wurden in den Lagern auf den Rheinwiesen interniert. Die US-Armee umging die Genfer Konvention durch die Einstufung als Disarmed Enemy Forces, DEF, denn die verschärften Regelungen gelten nur für Kombattanten, also Kämpfer, die direkt an den Kampfhandlungen im Krieg beteiligt waren. Die Folge: extreme Härte. Die Überfüllung sorgte für katastrophale hygienische Zustände und auch die Versorgung der Gefangenen war mangelhaft. Es gab keine festen Unterkünfte. Der Schlamm war überall. Gefangene mussten in Löcher in die Erde graben, um schlafen zu können. Es starben Tausende an Mangelernährung und Krankheiten. Eine Tragödie und ein Kriegsverbrechen der Alliierten, die hier bewusst die Genfer Konvention brachen, weil die Verhältnisse es nicht zuließen, die Gefangenen besser zu behandeln. Aber, und das ist das Entscheidende, hier wurde nicht mit einer klaren Strategie menschliches Leid provoziert, und die kontroverse Behauptung von Historikern wie James Buck über eine absichtlich für fehlende Million deutscher Kriegsgefangener wurde von der akademischen Gemeinschaft entschieden widerlegt. Das Leid und der Tod von tausenden Menschen war eine Folge von logistischem Versagen und Chaos, keine bewusste Ausrottungspolitik und erst recht kein Genozid. Kapitel 3: Die Lager der Sowjetunion und die Nachnutzung der KZs. Eine ganz andere Hausnummer waren hingegen die Lager der Sowjetunion. Wer als Deutscher im Osten gekämpft hatte und das Unglück hatte, in einen Gulag verfrachtet zu werden, musste unter extrem harten Bedingungen leiden. Die Russen und andere Völker im Osten, wie die Ukrainer, hatten besonders unter deutscher Besatzung gelitten. Alle Vernichtungslager lagen auf dem Gebiet der späteren UdSSR. Ganz zu schweigen von dem Leid, das deutsche Soldaten der Zivilbevölkerung antaten, wenn sie ganze Dörfer niederbrannten. Deswegen war die Sowjetunion bekanntermaßen besonders hart zu ihren Kriegsgefangenen. Viele wurden in den ehemaligen KZs interniert. Schätzungsweise 3 Millionen wurden auch in die Gulags deportiert. Es gab Zwangsarbeit, die vergleichbar ist mit den Bedingungen der deutschen Zwangsarbeiter. Und auch hier wurden logistische Engpässe auf dem Rücken der Kriegsgefangenen mit vielen hunderten Hungertoten ausgetragen. Das Ergebnis: Die Sterblichkeitsrate war mit 15% sowjetische Zahlen bis hin zu 33% westliche Schätzungen deutlich höher als bei allen anderen POWs der Alliierten.
Im Gegensatz zu den USA und Co., die direkt nach der Kapitulation des Dritten Reichs damit anfingen, ihre Kriegsgefangenen in die Heimat zu entlassen, kehrten die letzten Gefangenen der Sowjetunion erst 1956 zurück. Hier war der Bruch des Völkerrechts und eine klare Missachtung der Genfer Konventionen an der Tagesordnung. Und noch ein unschönes Detail. Während alliierte Kriegsgefangenenlager nach dem Krieg nicht mehr weiter genutzt wurden, blieben die Kriegsgefangenenlager und Gulags der Sowjetunion und der sowjetischen Besatzungszone noch Jahrzehnte nach dem Krieg im Einsatz. So wurde ein Lager in der Zone zum rüchtigsten Gefängnis der DDR, Hohenschönhausen. Auch die ehemaligen Konzentrationslager der Nazis wurden dazu genutzt, missliebige politische Gegner und Gegnerinnen zu internieren. Nicht selten wurden jene Häftlinge, die zuvor unter der Nazi-Herrschaft dort interniert waren, auch ein zweites Mal von den Sowjets bzw. der Regierung der DDR dort erneut gefangen gehalten. Stellt euch diese niederschmetternde Wahrheit einmal vor. Man wartet die ganze Zeit darauf, dass der Krieg endet und die Nazis endlich besiegt werden. Unter größter Gefahr und immer mit der Angst, das Kriegsende nicht mehr zu erleben. Dann ist es endlich da, die Freiheit ist zum Greifen nah. Und was passiert? Du wirst nicht entlassen, sondern musst wegen deiner politischen Unzuverlässigkeit noch mehr Zeit, oft Jahrzehnte, in demselben Lager weiterleben. Und da wir jetzt schon wieder im Konzentrationslager angekommen sind, hier für alle. Kapitel 4: Der qualitative Unterschied zwischen KZ und POW-Lager. Nun zum Pudelskern für alle Goethe-Fans. Jede, wirklich jedwede Gleichsetzung von alliierten POW-Lagern mit NS-Konzentrations- und Vernichtungslagern ist historischer Revisionismus. Selbst die sowjetischen Gulags waren um einiges besser als die Mordfabriken der Nazis. Und ich sage das ganz bewusst, Mordfabriken. Denn das perfide Lagersystem, das vom Lagerkommandanten Rudolf Höss in Auschwitz erfunden und auf andere Vernichtungslager übertragen wurde, war ein höchst effizienter Prozess, der möglichst viele Menschen töten sollte. Klar wurde hier auch die Arbeitskraft der Häftlinge genutzt, aber es wurde systematisch ausgesiebt und gemordet. Deswegen ist jeder Vergleich eine gefährliche Relativierung des Leids. Nicht nur der Juden, sondern aller internierten Gefangenen. Denn nicht nur Juden landeten in den Gaskammern, auch Sinti und Roma und sowjetische Kriegsgefangene wurden auf diese bestialische, von den Nazis ersonnene Art zu töten, ermordet. Denn während in den Lagern der Alliierten, einschließlich den Gulags der Sowjetunion, zwischen 1,2 und 1,5 Millionen Menschen starben, wurden an einem Tag in Auschwitz-Birkenau durchschnittlich 10.000 Menschen ermordet. In Auschwitz allein, und das war nur eins von insgesamt 6 Vernichtungslagern, wurden so viele Menschen ermordet wie in allen Lagern der Alliierten zusammen. Nur um noch einmal das Ausmaß dieses Genozids zu verdeutlichen. Doch wie unterscheiden sich die Lager außer in der Höhe der Opferzahlen? Rechtsgrundlage. Alliierte POW-Lager basierten auf dem Völkerrecht, Genfer Konvention. Selbst bei der Umgehung durch die Rhein-Wiesen-Lager. Die Konzentrations- und Vernichtungslager der Nazis waren extralegale Instrumente des Terrors. Mordstätten nur für einen Zweck, möglichst viele Menschen zu töten. Alliierte Lager dienten der Internierung von Kombattanten bis zu ihrer Rückkehr in die Heimat nach dem Krieg. NS-Konzentrationslager dienten dem Terror und der Ausbeutung von Zivilisten und politischen Feinden. Vernichtungslager hatten den alleinigen Zweck, den Mord an Millionen von Menschen zu systematisieren und eine Todesfabrik zu installieren. Behandlung in westalliierten Lagern. Angemessene Verpflegung, medizinische Versorgung, Zugang des Roten Kreuzes. In NS-Lagern systematische und willkürliche Brutalität, Hunger, Folter, Vernichtung durch Arbeit. Sterblichkeit, westalliierte Lager sehr niedrig, Rhein-Wiesen, Sowjetunion tragisch hoch. Opferzahlen gingen nach Schätzungen in die Tausende oder Hunderttausende. Meist verursacht durch Chaos, schlechte hygienische Zustände und mangelnde Versorgung. NS-Lager, Millionen wurden getötet. Das System war ein Todesapparat. Noch ein riesengroßer Unterschied. Niemand wurde entführt oder von seinem Zuhause deportiert. Die Nationalsozialisten entführten Zivilisten, um sie später zu ermorden. Nicht nur Juden, auch Sinti und Roma, politisch Andersdenkende, Homosexuelle, Behinderte, Obdachlose, Prostituierte etc. Echte Kriegsgefangene machten nur einen kleinen Teil der Lagergemeinschaft aus. Das ist ein fundamentaler und qualitativer Unterschied. Leid gab es in allen Lagern, aber nur die NS-Lager existierten zum Zwecke des industriellen Tötens. Kapitel 5:
Mein Fazit. Die Geschichte ist weitaus komplexer als das Schwarz-Weiß-Denken in den Kommentarspalten auf Social Media. Diese, leider oft ganz bewusst gedroppten Kommentare verstellen uns die Sicht auf die wirklich wichtigen Unterschiede zwischen der Kriegsführung der Alliierten und der deutschen Wehrmacht. Wir sollten das Leid der sowjetischen Kriegsgefangenen und das Leid der Deutschen in den Gulags der Sowjetunion nicht gegeneinander aufrechnen. Dabei verlieren nur beide Seiten. Wir sollten nicht zulassen, dass das Leid der Soldaten in den Rhein-Wiesen-Lagern und anderen Kriegsgefangenenlagern dazu missbraucht wird, den einzigartigen Horror der Shoah zu relativieren. Das haben weder die Opfer alliierter Gewalt noch die Opfer des Kriegs der Nazis gegen unschuldige Zivilisten verdient. Die differenzierte Wahrheit ist das stärkste Werkzeug gegen die plumpe Propaganda der Neurechten. Sie behaupten einfach, die Alliierten seien genauso schlimm gewesen. Schauen wir uns die harten, kalten Fakten an, kann das niemals stimmen. Wie steht ihr zu den Unterschieden, die ich aufgezählt habe? Glaubt ihr immer noch, beides sei vergleichbar? Oder seid ihr angewidert wie ich von der Argumentation der neuen Rechten? Helft mir, diese Fakten weiterzutragen, indem ihr das Video teilt oder euch mit anderen über die Inhalte auf meinem Kanal austauscht. Hinterlasst gerne einen Kommentar oder ein Like, wenn euch das Video gefallen hat. Vergesst nicht, den Kanal zu abonnieren, wenn ihr mehr solcher Videos sehen wollt. Bleibt kritisch und neugierig. Bis bald.